Ja, hallo und herzlich willkommen zu einem Soundtest von den T-Bone SC440. Und ja, das ist eben mal ein kleines Soundtest, wie versprochen. Und ich wollte einfach mal ein Feedback sehen, also wie ihr so die Qualität findet von diesem Mikrofon. Und ich finde es wirklich klasse, das Mikrofon. Das Preis-Leistungs-Verhältnis ist auch sehr gut. Und ich bin eigentlich wirklich mit dem zufrieden, mit dem Mikrofon. Für 60 Euro ist es ganz gut. Und ich werde zukünftig mit den Mikrofonen meine Tutorials machen und daher noch in einer besseren Qualität. Ja, schreibt einfach ein Feedback, einen Kommentar oder schreibt eine PN an Computer German Tutorials und ja, wie ihr so die Qualität findet. Ja, das war's eigentlich bloß mal von meinem kleinen Soundtest und ja, bis zum nächsten Video. Review wird natürlich noch zu dem Mikrofon folgen und ja, tschüss, abonnieren.